Wer schaut auf aus dunkler Quelle? Die Ballade von Thaumiel. Hört, was einst die Pseike sang, vernehmt die Warnung in dem Klang, was einem jeden Tor geschieht, der vor dem Wort der Götter flieht. 8000 lange Jahr ist's her, da hört ein Kind vom Götter her, dass da ein Widersacher wär, der widerstrebt dem Willen des Herrn. Thaumiel ward das Kind genannt, der Engel mit der Todeshand, der Sohn des Gottes Schanathis, der das Ende jedweder Dinge ist. Thaumiel so wunderbar, er hatte eine Schönheit rar, schön wie Wairi sogar, der Gott, der Glanz und Leben war. Thaumiel vor den Knochentoren bewachte er, der Auserkorn, die Totenwelt, wo Seelen wohnen, und Demut war des Engels Kron. Wann immer Menschen böse sind, die göttlichen Gebote ächten, verführt von übler Wurzel sind, so weist er sie zu Rechten. Sind es nicht die Götter groß, die der ganzen Welt ein Schoß, wo nur behütet wer gerecht und sterben muss, was ewig schlecht? Er war von den Erzengeln 7 der schönste, größte, aufgestiegen. Er diente seinem Vater gut und diente ihm mit frohem Mut. Doch wer schaut auf aus dunkler Quelle? Wer sitzt da in der Aschenhölle? Wer hat den Schöpfer nur verraten, muss nun auf seine Strafe warten? Ins Knochentor wohl formuliert stand eine Warnung eingraviert. Ein Sünder wird den Herrn verraten, verflucht wird er für seine Taten. Wer ist nur dieser Taugenichts, der das Gebot der Götter bricht? Verflucht sei er von Schatten und Licht, auf dass er in der Hölle siecht. So bat der Thaumiel seinen Herrn, der Demut ist, vom Tod gelernt, dass er sich schreien darf, alle Flüche auf den Sünder, damit er krieche. Mit sanftem Wink, den Kopf geneigt, stimmt Schanathis zu, der Pfade zeigt, allen Wesen auf jede Stelle, die das Schicksal für sie wähle. Da brach es aus dem Engel raus, ein jeder Fluch, ein jeder Graus. Schimpf und Schande auf den Tor, der seine Göttlichkeit verlor. Gift und Seuchen soll er leiden, keiner möge ihn beneiden, den, der einst da kommen wird, die Ordnung aller Götter stört. Ewigkeiten soll es dauern, draußen halten sollen ihn Mauern, aus dem schönen Paradies, bis Schanathis ihn aus dem Leben reißt. Nimmer soll er glücklich werden, alle Mächte von Himmel und Erden streben nur nach Schmerz für ihn, dass er für seine Sünde sühn. Doch wer schaut auf aus dunkler Quelle? Wer sitzt da in der Aschenhölle? Wer hat den Schöpfer nur verraten, muss nun auf seine Strafe warten. Viele tausend Jahre später sah der Schöpfer, Vater der Väter, dass die Götter 8 Millionen zu lange auf der Erde wohnen. Auf in höhere Sphären steigen alle, die mir Lobpreis zeigen. Und dort unten auf den Erden tummeln sich von nun an Herden. Seelen einer neuen Art, die das Wort der Götter wahrt. Ihre Gebete unsere Freude, ihre Körper eine Augenweide. Jedes Unrecht sollen sie fliehen, und die Engel, auch die 7, sollen vor ihnen niederknien und sie wie Geschwister lieben. Engel seien Schutz und Wächter für die Menschen, obwohl sie schlechte. Sie zeigen ihnen einen Pfad zu mir, der Preis und Ehre hat. Da fielen alle Engel nieder, vor den Menschen immer wieder. Doch wer bleibt stehen, er leuchtet hell, es ist der Engel Thaumiel. Ein Ding aus Lehm und Aschegrau, nur Dreck ist's, was ich vor mir schau. Warum soll ich, ein Wesen von Feuer, verlieren meine Würde teuer? Da war's sein Vater Schanathis, der Thaumiel zu Boden riss. Er trat ihn in den Staub hinein und ließ ihn spüren alle Pein. Wer schaut auf aus dunkler Quelle? Wer sitzt da in der Aschenhölle? Wer hat den Schöpfer denn verraten? Muss nun auf seine Strafe warten. Der Engel versteht nicht, was er sagt. Er sieht nicht, was er grad gewagt. Doch Schanathis weist Thaumiel hin auf seinen Fluch, der war für ihn. Alles muss dem Herrn gefallen.
Doch siehst du dich selbst überall, Wesen, die er gut gemacht, befleckest deine eigene Pracht. Alle Flüche, die du sprachest, sollen dich nun doppelt schänden, bis für die Schwüre, die du brachest, ich komm dein Leben zu beenden. Er packt den Engel bei dem Schopf und trägt ihn aus dem Garten fort, an den Rand von Darias Kopf. Der Engel schreit, er flucht und knurrt. Da warf der Gott ihn in die Hölle, er warf ihn auf die Erd hinab. Der fallende Stern erleuchtet helle, bis die Asche wird sein Grab. Der Morgen- und der Abendstern, so hat man Thaumiel einst genannt, doch weil er nicht dient dem Herrn, hat der sich von ihm abgewandt. Der schöne Stern, ganz ausgebrannt, er taumelt übers Aschenland, zu einer Quelle, die verseucht, und bei dem Quell der Engel deucht. Seht mich an, bin ich nicht größer als die Menschen und viel besser? Von schöner Haut und schönem Haar, in allen Punkten wunderbar? Doch wer schaut auf aus dunkler Quelle? Wer sitzt da in der Aschenhölle? Wer hat den Schöpfer nur verraten, muss nun auf seine Strafe warten. Das Spiegelbild auf dunklem Wasser ist ein wahrer Götterhasser, mit Hörnern wie ein wilder Stier und Flügeln wie ein Fledertier. Erschrocken stolpert Thaumiel, der Engel, fort vom Wasserquell, und setzt er sich auch noch so sehr zur Wehr, das Ding im Quell ist er. Nicht ein Engel schaut herein und ein Dämon schaut hinaus, der Dämon er ab nun soll sein und der Engel kann nicht raus. So sieht das Spiegelbild in Trauer, wie sein neues Ich zerstört, was er einst tat für den Erbauer, bis er war von ihm empört. Luzifer, gefallener Stern, erster Dämon seiner Art, Widersacher unseres Herrn, der von ihm erzürnet ward. Hybris ist die erste Sünde, Fehler haben 1000 Gründe, doch nur zu großer Hochmut macht, dass einer über Götter lacht. So sind alle seine Kinder, dieses Engels, alle Sünder. Verführung wirkt nur bei dem Narr, der hält sich selbst für wunderbar. Weh, ihr Menschen, folget nicht dem Träger von dem falschen Licht, denn wer ihm dient statt unserem Gott, der findet einst mit ihm den Tod.